Woopi! Hier, ein Bier für mich bitte! Hallo! Halt die Snowswilf! So Großer, wir sind jetzt auf dem Oktoberfest! Jetzt wird gefeiert und gedrucken! Sind wir auf dem Oktoberfest? Ja, jetzt komm her! Komm her, wir essen was! Kannst du mal eine Hand zütteln? Hey, hey, hey! Deine Hand zütteln? Wohohoho! Lass mal Stein, Schere, Papier spielen! Okay! Stein, Schere, Papier! Schere, Stein, Papier! Stein! Scheiße! Ja, ich hab Stein! Ich hab auch keinen Bock mal zu spielen! Ich geh hier raus! Wie geht das? Hey! Guck, ich will diese Soko-Früchte haben! Ja, weiter! Hey, du fetters! Ich nehm mir so eins! Hey, du darfst dich klauen! Das klau ich mir auch einmal! Was ist das? Digger, wir bezahlen dafür! Hm! Komm! Komm! Hey, du! Alles gut, alles gut! Komm, wir gehen ein Bierchen trinken! Ich glaub, da war Gelazine drinne! Komm, wir gehen ein Bierchen trinken! Komm her, komm her, komm her! Hallo, die Dame! Die sehen heute sehr hipst aus! Ja! Komm! Und diese Brezel schmeckt besser, als die Oma gemacht hat! Jo, die Dame! Einmal die Brezel und einmal deine Nummer! Ich liebe sie! Ich liebe sie! Deine Nummer hätte ich auch noch gerne! Hallo! Oh! Hallo! Hey Sen! Hey Sen! Hier einmal Paulana Spezi! Und ein Schweinewürstchen! Oh! Schweinewürstchen und Paulana Spezi! Jawoll! Oh, verdammte Scheiße! Hey, also meine Mama arbeitet beim Unternehmen und mein Papa macht viel Geld und weißt du? So, das ist mein Würstchen! Das ist mein Würstchen! Ach du Scheiße, du solltest so nicht mit Frauen reden, Bro! Möchtest du diese Würstchen essen? Oh mein Gott, Bro! Hier, nimm es doch einfach in den Mund! Loli Manza, hey! Berück dich, berück dich! Berück dich! Berück dich! Entspann dich, Bro! Entspann dich! Oh, oh! Scheiße! Das ist nicht mal mein Würstchen! Hier, willst du mein Würstchen in den Mund nehmen? Nein! Hör auf! Hör auf, Alter! Hier! Oh, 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 oh! Die hat dich beleidigt! Die hat gesagt, du fetter Wichser! Oh! Oh! Oh, du! Oh, du! Oh, du! Oh! Ey, warte, warte, warte! Loli Manza! Let's go! Let's go, Alter! Ich bin bereit! Ja! Hey! Was macht er da? Ich zeig dir jetzt mal! Ich zeig dir jetzt mal, was da auf der Kölner Silvesternacht passiert ist! Oh, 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 oh! Oh, oh, oh! Oh, oh! Oh, oh, oh! Scheiße! F*** wie ihre Mutter! Ey! Ich übertreib nicht! E-eh, lass uns hier reingehen! Oh, das ist Schottenhammel Jetzt wird das Bierchen getrunken Was geht ab? Der einzig wahre Boss ist da Hopp, hopp, bringt niemand ein Bier Hey, nein, ich hab ganz vergessen Ich hab mich hier beworben Und ich hab erst einen Nebenjob Ich muss jetzt hier arbeiten, also bye bye Okay, okay, wo gehst du hin? Was lau, Martin, was für einen Nebenjob? Ich bin zu spät bei meinem Nebenjob Okay, ich komm gleich zu dir Oh, die Herren, wie sieht's aus? Wie sieht's aus? Wie sehen die Finanzen aus? Hallo? Ich werde ignoriert Ah, mein indischer Freund Bondi-Gondi Wie sieht das aus mit denen? Habt ihr schon eine schöne Zeit gehabt? Super, super, heute läuft der Tag super gut Wo ist der? Noch ein bisschen Wie sieht das aus? Die Dame hier Ups Bisschen Bier für den dunklen Herren Sie mögen das Bierchen, ne? Okay Noch ein bisschen Ja, die sind sehr lustig heute, ich weiß Die Leute sind sehr lustig Hier, ein Bier für mich bitte Aber Halt die Snows Ey, das ist keine Kundenfreundlichkeit Das gibt Eine negative Bewertung Bring mir mal ein Bier Bring mir mal ein Bier Ich beschwär mich Was guckst du so? Ich will mein verdammtes Bier, Alter Mein Bier, hä? Ihr hättet mir mein Bier nicht gebracht Wo, für bin ich denn sonst hier? Geh mal weg, Alter, du bist erst einmal Du, du waffnest mich ab, Alter Was hat er denn gesagt? Meine Güte, Alter Das ist stressig, hier, geh weg Okay, sorry, sorry Mann Okay, die Dame Bitteschön Ja Oh, sie hipste Dame Sie mögen bestimmt sehr viel Bier trinken Bitteschön Kriege ich auch mal mein Bier? Bitteschön Ich warte schon seit einer Stunde Oh, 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 scheiße Oh mein Gott Hier, bitte, hier Äh Au Du kannst Isst das Teufel auf dem Boden auf, Alter Was hast du gemacht? Digga, du kannst auch nicht mit Essen umgehen Bro Alter Die Dame wartet jetzt auf ihr Essen Und das ist auf dem Boden, weil du es haben wolltest Hola, amigo, mama mia Ich habe gekündigt Was? Ich habe den scheiß Job gekündigt Ja, kein Wunder, Alter Du bist doch scheiße Du hast hier das Essen fallen lassen Und mein Jetzt komm her Wir trinken zusammen ein Feuerabendbier Komm her Komm her Ich weiß nicht, Haram in eurer Religion Das ist alkoholfrei oder so Ja? Ja Ich glaube, da war echtes Alkohol drinne Na, die Monster Hey, also Also Ich gebe ihm mal eine Rückenmassage Ich gebe ihm auch eine Rückenmassage Wissen Sie, als ich damals in der Armee war Habe ich zwei Leute geschlagen Aber der eine Kannte meinen Vater Und dann Habe ich ihm seine Hose runtergezogen Und Ja Das war eigentlich gar nicht so cool What the fuck Bro, das ist krank Also Hör auf Sag nicht mehr, man Das ist krank Also Oder geht's dir Lolli Manza Geht's dir gut? Willst du mit jemandem darüber reden? Lolli Manza Ich brauche mehr von dem Zeug Ich brauche mehr von dem Zeug Ich glaube, die haben hier besseres Zeug Geben Sie mir das Beste Und das Stärkste, was wir haben Mir auch Mir auch Geben Sie mir das Beste und das Stärkste, was wir haben Geben Sie mir auch ein paar Rippchen Ein paar Hühnchen, Rippchen, alles Mögliche Ja, geben Sie mir alles Hey, du Wichser, warum guckst du mich so an? Lolli Manza, komm, hier gibt's Burger Hier gibt's Brötchen, meine ich Sie hat mir Schokolade mit Liebe gegeben Mit Herz Boah, ich will auch Wo ist meine Wo ist meine Schokolade? Wo ist meine Schokolade? Das klau ich mir jetzt Scheiße, Zeit auf die Eten Ich wollte eigentlich die Eten machen Scheiße, auf Davy Gib mir die Spezi Boah, das kann ich auch Spezi ist es nicht, ich brauche Alkohol Ich brauche Alkohol Lolli Manza Saufen Ohlala, Amigo Meine Dame, du hast echt schöne Augen Ich weiß, wenn wir zu mir nach Hause gehen Oder zum Hotel drüben Und dann können wir ein bisschen Schach spielen Morgen Mittag, da bin ich besaufen Jaha, juhu Saufen Morgen Mittag, da bin ich besaufen Alter, ich muss Ich muss kosten Ich kann so viel Ich kann nicht so viel trinken Ich kann nicht mehr so viel trinken Ich bin ganz Ich wiederhole die Ich wiederhole die Kölner Silvester Hör auf Ich wiederhole es Ich wiederhole es Sie mögen es Guck dir das an Im Gefängnis Oh mein Gott Lolli Manza, hör auf Hör auf Ich wiederhole alles In der Vergangenheit Lass rausgehen Wir haben hier genug Also, willst du mir jetzt wirklich sagen Dass ich meine Katze nicht aus dem Fenster werfen soll Das macht gar keinen Sinn Lolli Manza, hör auf mit dem Bullshit Wir gehen jetzt ein paar andere Sachen angucken Komm her Lass in dieses Gruselhaus Gott, man kann da nicht reingehen Das ist nur eine Attrappe, Alter Eine verdammte Attrappe Was gibt es hier? Under Construction, Alter Warum? Baut ihr das hier vernünftig auf? Ihr Vollversager Komm, wir bauen ein bisschen Scheiße Oh nee, ich hab keinen Bock mehr Was hast du mit der Mutter beleidigt? Ja Boah, boah, boah Rass, ich brauch deine Hilfe Oh die Matze Hey Zen, ich zeig dir Ich zeig dir, was man machen kann In dieser Situation Du nimmst deine Zweifiger Zwei Finger Oh scheiße Ich glaub Ich glaub, es gefällt Oh mein Gott Ekelhaft Oh mein Gott Oh, ich will da auf Lass dich bei einer Runde Top 10 durchzudänen Ich bin dabei Zwei Eins Drei Drei Ich bin jetzt drauf Ich hab Angst Ich hab Angst Oh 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 Ey, wo? Oh, verdammt Oh, verdammt Oh, ey Die wird schwindelig Die wird schwindelig Oh mein Gott Oh Mavi Ey, ich will raus Ich will Halt dich fest Halt dich fest, Alter War's das? Ich komm gleich Ich komm gleich Ich bin auf dieser Achterbank gleich aufgehen Nein, ich will raus Ja, another one Die Pizza kommt raus Die Pizza von Gelser kommt raus Stopp, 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 stopp Gibst du hier einen Hut aus? Gibst du hier einen Hut aus? Oh mein Gott Oh, oh Ich komm, ich hab deine Kotze abbekommen Wir gehen mal raus Mami Mami Ich fall raus Ich fall aus Ah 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 Und ich chill hier ein bisschen mit meinen Mit dem Mit dem Mit meinem schwarzen Äh Afrika-amerikanischen Freund Oh Und Mit meiner Hübschen Frau Ich biet hier nochmal mein Würstchen an Mein Würstchen ist auf den Brunnen gefallen Man, krieg ich ein neues Würstchen, Bro So magst du's Ey, jetzt hör auf, die zu belästigung, Bro Willst du einen Bratwurst? Willst du die Bratwurst? Geht das auch an die Belästigung, Meiden? Hör auf Hör auf Wieso? Ich glaub, es mögt jetzt viel besser Oh mein Gott Das war lecker Okay, dann Ich glaub, ich geh jetzt nach Hause Okay, ciao, mein Bester Das war eine gute Nacht